Du darfst ja auch auf die Augen nehmen, ey. Kannst du ja scheiße sein. Du darfst ja auch auf die Augen nehmen, wenn es so heiß ist. Du darfst ja auch auf die Augen nehmen, wenn es so heiß ist. Du darfst ja dann mit denen die Augen ein wenig plähen und so. Also ich hab das ja schon.